Okay, Leit, habedere. Weiter geht's bei Skyrim. So, was is denn da los? Ragnars Schädel rollt auf dem Boden. Ja, so mal, halt du Ruhe. Verdammt, die besoffen. Lieber Gott. Der Alisan. Fräulein Frieda. Erinnert ihr euch noch, wie damals eine Wer ist da? Ich bin niemand Besonderes. Thorin, warte, was? Ein Bergmann, der eine Braucht ihr ein Zimmer? Keine Sorge. Es heißt, Falion von Morthal hat Vampire, Draugr und alles, was mit Untoten zu tun hat, studiert. Ihr solltet in der östlichen Mine. Jeder in der Stadt kennt die Schwarze Tür und weiß, dass man sich nicht in ihre Nähe begibt. Ist ein guter Mann und ich werde ihn jetzt nicht davonlaufen. Die schwarze Tür, tatsächlich. Ihr interessiert euch für euren Boss, oder? Nein. Ich habe kein Mittel gegen Albträume. Brina Mirilis und die Armee kamen hierher und nun ist sie Jarl. Und das ist gut so. Ich mag zwar die Kämpfe nicht, aber Brina ist die richtige Frau für diese Aufgabe. Also gut. Pass auf, sie dudelt da. Carita. Eine Meisterdudlerin. Wer ist der Frocki? Der oder die Frocki? Lady Mara Die Frocki, wird uns ja vor gut. diesen Albträumen retten. Ihr werdet schon Diese sehen. Träume sind real. Die Damen, das ich geh jetzt. sag ich euch. Real. Ja? Pass auf, wir befinden uns, wo sind wir? In Dämmerstern. Im eisigen Dämmerstern. Dort der Quell, er sauft. Ich schulde euch doch kein Geld, oder? Pass auf, Dämmerstern. Da war doch noch eine Aufgabe. Der Typ da. Der Erandur. Den soll ich nochrennen. Uthgerd, mir noch. Ja, Mann, nicht rütteln, gell? Zugeh. Und dann werden wir's nochmal probieren in Morthal. Da haben wir einen relativ schlechten Einstand gehabt. Das ist immer Erandur. Wird das was Längeres. Das ist eine Bergwanderung. Wo möchten wir hin? Oh Gott, Mutter geht zu. Und frisst mir meine Pfoten weg. Pass auf, Erandur. Möchtest du auf? Haben die da Erz? Auch nicht, oder? Pass auf, kurz vor 38. Oder so. Oder 37. Denken wir schon. Und bei meiner Schmiedekunst bin ich bei 60, oder? Die haben wir endlich erreicht. Bis er da rum ist, schieß ich den Goaßbock ab. Den triff ich, pass auf. Meisterschuss. Oh Gott. Doch kein Meisterschuss. Ja gut. Hondenschuss erlegt. Aber hallo. Hallo, Goaßbock. Also, Erandur, ich hab die Schnauze voll. Deine Bergwanderung. Jetzt zum Punkt kommen. Oh, wer ist da? Net davon unser Freund, nik, oder? Solche Freund hab ich nik. Oh ja, die so. Drei Stück. Ein Eistroll kommt selten allein, tät ich sagen. Der tobt a bissel. Weiß gar net, warum. Irgendwer, der haut da die Huppen voll. Komm, haut's zu. Er gibt Eistroll am Spieß, tät ich sagen. Das ist Kreuz abgehaut. Soll ma irgendwo mal zu schlappen, oder wie? Hab ich net verzählt. Trollfett, brauch ich nik. Möcht aber nik behaupten, dass das dei Problem war. Problem haben wir schon gelöst. Der Tempel des Nachtrufers. Aha. Gibt's en Tagrufer? Bei der Bruder, wo steht noch? Bevor wir eintreten, muss ich euch vor den dort lauernden Gefahren warnen. Vor Jahren wurde dieser Tempel von einer Gruppe von Orks auf der Suche nach Rache überfallen. Sie wurden wie die Bewohner von Dämmerstern von Albträumen heimgesucht. Nein, da sie wussten, dass sie die Orks nie besiegen konnten, setzten die Priester von Vaermina das Miasma frei, das alle in Schlaf versetzte. Ich befürchte, dass das Miasma nach dem Öffnen dieses Ortes entweicht und sowohl Orks als auch Priester aufwachen lässt. Die Priester von Vaermina haben das Miasma für ihre Rituale erschaffen. Es ist ein Gas, das den, der es einatmet, in einen tiefen Schlaf versetzt. Aha, na gut. Ich tät mal sagen, das heißt Ärger. Pfeil, gib mir. Ja, pass auf, die haben da drinnen mit Gas herumhantiert. Oder gemeint. Ja, meine Dame. Die hätt ich net gerne. Talos Fehler. Allerdings nicht mein Fehler. Einen Moment, dann habe ich das hier geöffnet. Einen Moment, den brauch ich ja. Ein Vulkanglashelm. Scheiße. Ich bin gut überlastet. Ja, treib mich jetzt. Kurz die Eier, oder wie? Ich hab nicht. Aber mein Gewicht, das macht mir zu schaffen. Eine Zange und die dabei. Weg damit. Bernstein, du mit dem. Vielleicht sollt ich den verkaufen, schau, was der wert ist. Silbergussform. Brauchen wir die? Questobjekt. Lexikon, was ist das? Ja, wie wieder? Oh Gott, schieß Leder. Ja, dat. Mein sau verdientes Leder. Nun kann ich euch die Quelle der Albträume zeigen. Hier drüben. Der Schädel der Korruption. Die Quelle allen Leids in Dämmerstern. Wir müssen ins Allerheiligste vordringen und ihn zerstören. Kommt, wir haben keine Zeit zu verlieren. Das Allerheiligste. Wo is das Allerheiligste? Do zumindest nit. Bumm, wie schaut's denn aus? Der Ork wird bis endgültig tot. Verdammt! Die Priester müssen diese Barriere bei der Freisetzung des Miasmas aktiviert haben. Sogar unmöglich. Ich frage mich. Es gibt vielleicht einen Weg, die Barriere zu umgehen, aber ich muss mich in ihrer Bibliothek vergewissern, dass das möglich ist. Es bringt wohl nichts, die Wahrheit länger zu verbergen. Mein Wissen über diesen Tempel entstammt persönlicher Erfahrung. Ich war ein Priester von Vaermina. Als die Orks den Tempel überfielen, floh ich. Ich ließ meine Brüder und Schwestern hier sterben. In den letzten Jahrzehnten habe ich es immer wieder bedauert und Erlösung von Mara erbeten. Und durch ihre Güte werde ich meine Missetaten wieder gut machen. Ich habe noch meinen Schlüssel für die Bibliothek. Wenn ihr bereit seid, können wir weitermachen. Seine Erlösung. Wir dürfen nicht zögern. Wenn er sich nicht zusammenreißt, dann kriegt er die Erlösung von mir. Zerstören. Hier durch, vorwärts marsch. Du, wart einmal. Die Herren Orks, die haben Kohle, schön. Brauch ich ja nicht. Pass auf, was tun wir jetzt? Hier durch. Ja, Mann, ich weiß auch nicht, wo wir dann. Es ist gleich hier oben. Was sagt er? Hey, ich vermute mal, ich muss da oben, schön. Wir werden dort bestimmt weitere Erwachte finden. Was hat er gesagt? Hab nicht gepasst. Bei mir muss alles zweimal sagen. Zeit für eure letzte. Das war schon beschissen. Wirklich? Was haben wir hier da? Gläubiger. War der Gläubige. Die Variationen der Daedra. Bringen mir grad nix. Du, sag mal, Bruder, was suchen wir? Ja, Mann, ich weiß es selber nicht. Das Firmament. Diese Bibliothek war einst mit arkanen Werken gefüllt. Seht sie euch jetzt an. Fast alles ist verbrannt. Ich hoffe, das Buch, das wir brauchen, ist unbeschädigt. Pass auf, ein Buch möchte er. Hallihallo. Ihr wagt es, gegen einen Dweomer zu kämpfen? Ja, gut. Ohne weitere Unterbrechungen könnten wir vielleicht die Informationen finden, die ich benötige. Wir suchen nach einem Buch mit alchemistischen Rezepten und dem Titel Die Traumreise. Auf dem Einband befindet sich das Abbild Vaerminas. Es müsste hier irgendwo sein. Die Traumreise, oh Gott. Wenn ihr die Regale beim Balkon durchsucht, schaue ich unten nach. Die Regale auf dem Balkon, Wunder. Da drum, oder wie?